dinchet that lavor da sume rador folgendenische Waldende. Gott wat da. Ich weiß ein paar Dinge über die Liebe. Wirklich? Oder hast du nur meinen Geldbeutel klimpern hören? Ist das wichtig? Nein. Solange die Dorfkinder meine Tür nicht mit Gemüse bewerfen und mich eine alte Jungfer nennen. Du brauchst jemanden, der dich beschützt. Vor Kindern. Spar dir den Hohn. Es gibt einen Mann, mit dem ich insgeheim schon seit Jahren verlobt bin. Aber sein Vater verwehrt uns die Ehe. Also wirst du ihn entführen und es echt aussehen lassen. Sein Haus ist unweit von hier, umgeben von roten Blumen. Warte, ich soll ihn entführen? Du erkennst meinen Liebsten an den roten Haaren. Und lass seinen Vater am Leben. Sein Tod würde unsere Freude nur dämpfen. Ich röste ihm ein fettes Hähnchen. Oder Eintopf? Mag er Eintopf? Umgeben von roten Blumen. Das muss das Haus ihres Geliebten sein. Ich komme von deiner Geliebten. Wer bist du? Gut gespielt. Lass deinen Vater dieses Schauspiel glauben. Halt! Was? Was soll das? Ich, der furchtbare Wikinger Eivor, komme, eure Söhne zu stehlen. Heilige, rettet uns! Die Heiden kommen! Bitte! Bitte! Ja, spiel weiter so gut mit. Bei ihr sein. Das ist er. Oh, mein süßer Pudding. Bitte, lass ihn sanft herunter. Wer bist du? Was soll das? Schweig, mein Liebster. Alles wird gut. Warte, ist der Junge dein Geliebter oder nicht? Er wird es sein. Ich habe ihn schon seit Jahren beobachtet. Und nun wird er von meiner brennenden Liebe erfahren, dank deiner Hilfe. Du hast mich beobachtet? Das ist so... komisch und ekelhaft. Romantisch? Dass du solche Strapazen auf dich nimmst, um mein Herz zu gewinnen? Das berührt mich an höchst unkeuschen Stellen. Ich danke dir. Nimm deine Belohnung und lass uns allein. Pflüge mich, weicher Bursche. Reiße das Unkraut von meinem Feld.